So, Solana zieht wie ein geiler Trade. Also Solana ist geil. Wieder mal hier Reverse Guss. Ich sag dir, wir werden jeden einzelnen 3M und 5M und 15M Reverse Guss nehmen. Die gehen echt super. Heute wäre noch geiler gewesen, wenn dieser BNB 882 auch gefüllt hätte. Das wäre so ein saftiger Trade gewesen. Und deswegen macht es auch Sinn, dass man die 882 immer so ein bisschen frontrunnt. Also die Order ein bisschen mehr davor. So, TP1 gefüllt, 1000 realisiert, 1000 laufen noch.